Hallo, willkommen in der Abenteuerwelt. Lass uns lernen, wie die Buchstaben klingen. Welcher Buchstabe klingt so? K. K klingt so. K. Gut gemacht. Welcher Buchstabe klingt so? F. F klingt so. F. Gut gemacht. Welcher Buchstabe klingt so? I. Hoppla, P klingt so. P. Probiere es weiter. Welcher Buchstabe klingt so? I. Hoppla, Y klingt so. J. Versuche es nochmal. Welcher Buchstabe klingt so? I. Hoppla, Z klingt so. F. Die richtige Antwort ist I. I klingt so. I. Welcher Buchstabe klingt so? U. Lass uns lernen, wie die Buchstaben klingen. A, B, Sch, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, F, W, X, J, F. A klingt so. A, B klingt so. B, C klingt so. Sch, D klingt so. D, E klingt so. E, F klingt so. F, G klingt so. G, H klingt so. H, I klingt so. I, J klingt so. J, K klingt so. K, L klingt so. L, M klingt so. M, N klingt so. N, O klingt so. O, P klingt so. P, Q klingt so. Q, R klingt so. R, S klingt so. T klingt so. T, U klingt so. U, V klingt so. F, W klingt so. W, X klingt so. X, Y klingt so. J, Z klingt so. F. 1 Uhr. Es ist Zeit, den Delfin zu füttern. 2 Uhr. Es ist Zeit, den Frosch zu füttern. 3 Uhr. Es ist Zeit, den Elefanten zu füttern. 4 Uhr. Es ist Zeit, den Hund zu füttern. 5 Uhr. Es ist Zeit, den Löwen zu füttern. 6 Uhr. Es ist Zeit, die Maus zu füttern. 7 Uhr. Es ist Zeit, das Nashorn zu füttern. 8 Uhr. Es ist Zeit, die Robbe zu füttern. 9 Uhr. Es ist Zeit, die Schlange zu füttern. 10 Uhr. Es ist Zeit, das Zebra zu füttern. 11 Uhr. Es ist Zeit, den Wal zu füttern. 12 Uhr. Es ist Zeit, den Jack zu füttern. Lass uns die Buchstaben kennenlernen. Hilfst du mir, den Buchstaben T zu finden? T. Gut gemacht. Welcher Buchstabe kommt vor I? H. Gut gemacht. Hilfst du mir, den Buchstaben Q zu finden? G. Probiere es weiter. Hilfst du mir, den Buchstaben Q zu finden? J. Versuche es nochmal. Hilfst du mir, den Buchstaben Q zu finden? B. Schade, die richtige Antwort ist Q. Welcher Buchstabe kommt nach? Lass uns etwas über die Tiere und Instrumente lernen. Drücke eine Taste, um anzufangen. Die Ameise. Die Ameise ist klitzeklein. Die Biene.
Die Biene macht Honig. Das Cello. Das Cello hat 4 Saiten. Der Delfin. Der Delfin lebt im Meer. Der Elefant. Der Elefant hat einen langen Rüssel. Der Frosch. Der Frosch hat Schwimmhäute. Die Gitarre. Die Gitarre hat 6 Saiten. Der Hund. Ein Hund frisst gerne Fleisch. Der Igel. Der Igel hat Stacheln. Der Jaguar. Der Jaguar rennt sehr schnell. Das Klavier. Das Klavier hat viele Tasten. Der Löwe. Der Löwe wird auch König des Dschungels genannt. Die Maus. Die Maus hat einen langen Schwanz. Das Nashorn. Das Nashorn hat ein großes Horn. Der Orang-Utan. Der Orang-Utan schwingt sich gerne von Baum zu Baum. Die Posaune. Eine Posaune wird mit dem Mund gespielt. Die Qualle. Vorsicht, an einer Qualle kannst du dich verbrennen. Die Robbe. Die Robbe lebt im Meer. Die Schlange. Die Schlange hat eine schuppige Haut. Die Trommel. Mit einer Trommel kann man laute Musik machen. Der Uhu. Der Uhu hat große Augen. Der Vogel. Der Vogel fliegt hoch oben in der Luft. Der Wal. Der Wal hat ein Blasloch auf seinem Kopf. Das Xylophon. Das Xylophon ist ein Schlaginstrument mit Klangstäben. Der Jack. Der Jack lebt in den Bergen. Das Zebra. Das Zebra hat schwarze und weiße Streifen. Ameise beginnt mit A. Biene beginnt mit B. Cello beginnt mit C. Delfin beginnt mit D. Elefant beginnt mit E. Frosch beginnt mit F. Gitarre beginnt mit G. Hund beginnt mit H. Igel beginnt mit I. Jaguar beginnt mit J. Klavier beginnt mit K. Löwe beginnt mit L. Maus beginnt mit M. Nashorn beginnt mit N. Orang-Utan beginnt mit O. Posaune beginnt mit P. Qualle beginnt mit Q. Robbe beginnt mit R. Schlange beginnt mit S. Trommel beginnt mit T. Uhu beginnt mit U. Vogel beginnt mit V. Wal beginnt mit B. Xylophon beginnt mit X. Jack beginnt mit Y. Zebra beginnt mit Z. Los geht's! Lass uns lernen, Posaune zu buchstabieren. Posaune buchstabiert man so. P. O. S. A. U. N. E. Um Posaune zu buchstabieren, drücke diese Buchstaben. V. Hoppla! Versuche es nochmal. P. O. S. A. U. N. E. Gut gemacht. Los geht's. Lass uns lernen, Hund zu buchstabieren. Hund buchstabiert man so. H. U. N. D. Um Hund zu buchstabieren, drücke diese Buchstaben. H. U. M. Hoppla! Versuche es nochmal. Hund buchstabiert man so. H. U. N. D. H. U. N. D. Gut gemacht. Los geht's. Lass uns lernen, Jack zu buchstabieren. Jack buchstabiert man so. Y. A. K. Um Jack zu buchstabieren, drücke diese Buchstaben. J. Hoppla! Versuche es nochmal. Jack buchstabiert man so. Y. A. K. A. Schade. Versuche es nochmal. Jack buchstabiert S. Schade. Die richtige Antwort ist Y. A. K. Jack.
Lass uns nach Tieren und Instrumenten Ausschau halten. Wo ist das Nashorn? Nashorn. Gut gemacht. Wo ist der Wal? Wal. Gut gemacht. Hör mal, was macht dieses Geräusch? Elefant. Gut gemacht. Wo ist der Vogel? Delfin. Hoppla, versuche es nochmal. Schau mal neben dem Uhu. Jaguar. Schade. Schau mal neben dem Uhu. Uhu. Guter Versuch. Die richtige Antwort ist Vogel. Wo ist die Posaune? Posaune. Gut gemacht. Hör mal, was macht dieses Geräusch? Qualle. Hoppla, versuche es nochmal. Schau mal neben dem Wal. Cello. Schade. Schau mal neben dem Jack. Posaune. Guter Versuch. Die richtige Antwort ist Xylophon. Lass uns die Uhrzeit kennenlernen. Stelle den Zeiger der Uhr auf 3 Uhr. 3 Uhr. Gut gemacht. Es ist Zeit, den Elefanten zu füttern. Stelle den Zeiger der Uhr auf 7 Uhr. 7 Uhr. Gut gemacht. Es ist Zeit, das Nashorn zu füttern. Stelle den Zeiger der Uhr auf 12 Uhr. 12 Uhr. Gut gemacht. Es ist Zeit, den Jack zu füttern. Stelle den Zeiger der Uhr auf 2 Uhr. 1 Uhr. Versuche es nochmal. Stelle den Zeiger der Uhr auf 2 Uhr. 12 Uhr. Versuche es nochmal. Stelle den Zeiger der Uhr auf 2 Uhr. 8 Uhr. Oh, lass es uns nochmal versuchen. Stelle den Zeiger der Uhr auf 4 Uhr. 12 Uhr. Versuche es nochmal. Lass uns etwas über die Tiere und Instrumente lernen. Welches Tier lebt im Meer? Der Uhu oder der Delfin? Delfin. Hurra! Weiter so. Welches Tier legt Eier? Die Ameise oder der Jack? Ameise. Hurra! Weiter so. Welches Tier lebt im Meer? Die Robbe oder der Uhu? Trommel. Versuche es nochmal. Welches Tier lebt im Meer? Die Robbe oder der Uhu? Qualle. Versuche es nochmal. Welches Tier lebt im Meer? Die Robbe oder der Uhu? Cello. Schade, die richtige Antwort ist Robbe. Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen.
Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen. Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen. Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen. Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen. Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen. Los geht's. Lass uns etwas Musik hören. Drücke die Tasten, um zu spielen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.